Das Somsen Gradient Keycap Set mit 125 Tasten deckt gängige Layouts von kompakten bis vollformatigen mechanischen Tastaturen mit Cherry MX-Schaltern zuverlässig ab. Das PBT-Material mit ungefähr 1,4 mm starker Wandstärke wirkt robust und widersteht glänzenden Abnutzungsspuren auch bei intensiver Nutzung sehr gut. Die im Druckgussverfahren aufgebrachten Beschriftungen sind klar lesbar und nutzen sich nicht schnell ab, obwohl die Tastenkappen ohne Hintergrundbeleuchtung auskommen. Der blau-grün verlaufende Farbverlauf verleiht der Tastatur einen frischen, individuellen Look, der sich gut in schlichte wie auch farbige Setups einfügt. Durch das Cherry-Profil bieten die Tastenkappen eine angenehme ergonomische Schreibposition, die längere Schreibsitzungen und Spieleabende komfortabler macht. Da es sich um ein reines Tastenkappenset handelt, eignet es sich hervorragend, um vorhandene mechanische Tastaturen aufzuwerten und optisch zu vereinheitlichen.